Geht's, wenn ich bei dir rede, oder willst du alles mit Sound haben? Letztes Mal waren ja bestimmt bis zur 10. Reihe Hyperpass. Mindestens bis zur 7. Das ist bei der 4. vorbei. Nehmen die auch die Heights und sowas? Was nehmen die denn? KTM-Expo vor dem Bei der Raum ist noch nicht dabei. Ja, stimmt, den habe ich in der Story gesehen. Er ist ja auf dem Parkplatz. Voll so eine Auslese machen sie. Was ist denn? Ja, dafür ist das 2 Leute Platz. Dann schon 10. Oder jemand eigentlich? Nee, der sieht so alt trotzdem keine Starshop aufsehen. das war so neue so Dinger. Wir waren noch irgendwann aufgesaugt. Mehr Power als Ja,
Leute hoch. Vielleicht hat er noch vergessen. Danke, euch auch. Lukas, Tourbillon, geiles Kennzeichen.
Reicht nochmal wieder was.